Servus und herzlich willkommen zu unserem Video, zu unserem neuen Droart Bavarian Whisky im amerikanischen Stil. Unser Droart Whisky ist unser erster Whisky hier aus Waldkirchen, von Penninger gebrannt und gemeischt, der sich an amerikanischen Whisky-Stils orientiert. Also ihr kennt alle die großen Marken aus den USA, die hier es bei uns natürlich auch zum Kaufen gibt. Der Name Droart kommt übrigens aus dem bayerischen Dialekt und bedeutet Getreide oder Mischgetreide. Und weil unser Droart Whisky ja auch aus verschiedenen Getreidesorten sind, die hier auch bei uns heimisch sind, haben wir uns gedacht, dass das eigentlich der ideale Name ist für unseren bayerischen Whisky nach amerikanischem Stil. Unser Droart Whisky orientiert sich an den amerikanischen Whiskys, die ihr alle kennt, die auch in den Supermärkten stehen, die bekannten Marken. Und genauso wie eben in den USA der Whisky herzustellen ist, haben wir uns daran orientiert. Wir haben eine Mashbill, die aus über 50% Mais besteht. Wir haben einen geringeren Anteil Roggen drin, wir haben einen kleinen Anteil Gerstenmalz drin. Und auch ansonsten orientieren wir uns ganz an dem, was drüben über dem großen Teich hergestellt wird. Der Unterschied vom Droart Whisky zu beispielsweise Single Malt Whiskys oder so ist, dass unser Droart Whisky auf der Maische vergoren wird. Das bedeutet, dass die Vollkornmischung aus Mais, Roggen und Gerstenmalz halt auch wirklich zu 100% in den Gärtanks mit vergoren wird und wir dadurch halt auch 100% des Geschmackseindrucks des Getreides dann auch im Destillat haben. Die Gärdauer vom Droart ist 6 Tage. Das ist wesentlich länger, als beispielsweise für die reine Hauptgärung notwendig wäre und ist auch wesentlich länger, als bei Whiskys sonst so üblich ist. Also wir haben hier eine extra lange Gärdauer, auch wieder mit dem Hintergrund, wir wollen möglichst viel von dem Aroma aus dem Getreide dann tatsächlich auch ins Destillat bringen. Abdestilliert wird der Droart über unsere kupferne Brennblase im diskontinuierlichen, im sogenannten Blasenverfahren. Also das ist auch nochmal ein Unterschied zu dem, was die großen Konzernbrennereien so machen. Die arbeiten üblicherweise mit kontinuierlichen Brennanlagen und bei uns quasi die klassische, bei uns übliche Small-Batch-Destillation. Unser Blaseninhalt beträgt 2000 Liter. Das ist für Deutschland schon ganz ordentlich, aber die großen Whisky-Nationen, die schmunzeln natürlich über solche Größen. Gelagert und gereift wird der Droart im klassischen amerikanischen ASB, das sogenannte American Standard Barrel, besteht aus frischer, neuer amerikanischer Weißeiche, die innen ausgekohlt worden ist und hat ein Fassungsvermögen von 52 US-Gallonen, das sind ungefähr 190 Liter. Also es ist eine vergleichsweise kleine Fassgröße. Das sorgt aber dann auch dafür, dass man relativ viel Holzeintrag und dadurch, dass wir frische Fässer verwenden, halt auch wirklich viel Farb- und Aromeneintrag vom Holz in das Destillat haben. Nach seiner Lagerdauer von ungefähr 4 Jahren wird der Droart natürlich nicht kalt filtriert und auch nicht gefärbt in die Flasche gefüllt. Das soll auch wieder hier dafür sorgen, dass wir den maximalen Aromeneintrag haben. Und wie gesagt, Färbung braucht es nicht, der ist von Natur aus schon so. Sehr, sehr intensive Farbe. Kommt, wie gesagt, 100% aus den frischen, neuen American Standard Barrels, die wir hier verwenden. Und die Farbe sieht man dementsprechend natürlich auch im Glas. Auf der Nase haben wir so Noten nach grüner Apfel, Limette, natürlich die typischen Vanille- und Karamellnoten, die eben aus einer intensiven Holzlagerung kommen. Dann haben wir Noten nach Dörrpflaumen, Trockenfrüchten, Zwetschgen beispielsweise. Aber auch so ein bisschen Nougatige und Honignoten, also sehr, sehr stark durch die frische amerikanische Weißeiche dominiert und halt eben ein sehr, sehr mellow Destillat, das in diesem Holz reifen durfte, gibt natürlich ein sehr, sehr eingängiges und angenehmes Trinkerlebnis. Schauen wir mal auf den Gaumen. Da haben wir auch sofort diese Zwetschgen, Dörrpflaumennoten. Wir haben natürlich diese weiße Eiche, diesen Holzeindruck, so ein bisschen adstringierend. Dann haben wir natürlich wieder diese Vanille- und die Karamellkomponenten. Wir haben was Nussiges, ich würde sagen eher so im Typbereich frische Walnuss, also weniger Haselnuss, sondern wirklich die Walnuss, wie sie aus der Schale kommt. Aber natürlich dann wieder so süßliche Noten nach Honig, nach Nougat
und die meines Erachtens sehr stark eben von dieser Mais-Komponente im Whisky herstammen. Den Droit-Whisky gibt es bei uns, bei Penninger, in unseren Standorten, im Onlineshop, in der nächsten Zeit auch im Handel, im Fachhandel und im Lebensmitteleinzelhandel. Aktuell in der 0,7er Flasche, in Kürze auch in der 4CL Flasche und wahrscheinlich dann auch in unserer Sammelpackung der Penninger Internationalen.